Servus, hallo, hier bin ich wieder und heute möchte ich euch einen Trick verraten beziehungsweise einen Geheimtipp von Mechanikern, wie ihr es schafft, das Klappern in eurem Fahrrad komplett zu beseitigen. Und zwar meine ich das Klappern von irgendwelchen Zügen oder irgendwelchen Kabeln, die durch den Rahmen verlegt sind, weil im Rahmen schlägt so ein Zug einfach mal gegen die Innenwand und das macht außen keine schönen Geräusche und es gibt nichts Nervigeres. Natürlich kann man sowas auch reparieren lassen von dem Fahrradmechaniker. Ganz ehrlich, die lieben euch dafür. Also liebe Fahrradmechaniker, auch gut zuhören, nicht zupassen, Blödsinn, zuhören, weil vielleicht kennt ihr diesen Trick auch noch nicht und dann seid ihr jetzt auch ein bisschen schlauer. Das Ganze geht los eigentlich mit sowas. Also zeigt es mal ein bisschen näher. Das ist eine Bürste. Man könnte jetzt sagen, es ist eine Bürste von irgendeinem Kaminkehrer oder eine Flaschenbürste, mit der man die Flaschen sauber macht. Und diese Bürste hat Borsten, wie man hier sieht. Ne? Und diese Bürste, die muss nur in den Rahmen. Und wenn die im Rahmen ist, müsst ihr euch vorstellen, ihr schiebt die in den Rahmen. Diese Borsten spreizen sich auf und drücken damit die Kabel und die Züge an die Wand vom Rahmen im Inneren. Und dann gibt es kein Geklapper mehr. Wie das funktioniert und wie ihr die jetzt in den Rahmen reinkriegt, das zeige ich euch jetzt. So, hier zeige ich euch mal mein Fahrrad. Das ist ein Stevens E-Wacker, mein ganzer Stolz. Und den Akku habe ich schon mal rausgemacht, weil den brauchen wir eigentlich im Moment nicht. Und man könnte jetzt Folgendes tun. Man könnte hier unten die Abdeckung wegmachen. Habe ich mal vorbereitet, weil ich es euch nachher auch nochmal von unten zeige. Aber das muss nicht unbedingt sein, denn oftmals habt ihr oben am Rad solche Öffnungen. Das heißt, da sind so Kunststoffteile dran, da gehen die Züge rein und laufen dann quasi hier am Rahmen entlang und werden dann da irgendwo am Motor angeschlossen sein. Und oftmals habt ihr auch hier nochmal zusätzlich genau diese Stelle und die ist für uns jetzt wichtig. Braucht ist ein Schraubenzieher, logisch, und dann machen wir erstmal hier auf, um da ranzukommen. Ja, ich weiß, der ein oder andere von euch sagt jetzt, warum nimmt ihr das Fahrrad nicht auf einen Reparaturständer? Ich habe meinen verliehen. So, im Endeffekt, das muss erstmal weg. Das legen wir auf die Seite. Und dann brauchen wir auch schon die Bürste. Und jetzt habt ihr quasi hier die Öffnung freigelegt. Was wir jetzt machen ist, wir setzen die Bürste hier an und machen nichts anderes, außer dass wir die jetzt hier schön hineinschieben. Ich mache das jetzt mit einer Hand, also es könnte ein bisschen blöd ausschauen. So, und das Tricky ist, am Schluss muss man das Ende da noch reinfummeln. Das ist mit einer Hand jetzt ein bisschen blöd. Also ich habe nur eine Hand zur Verfügung im Moment. Und dann müsst ihr das im Endeffekt da reinfummeln. Das mache ich jetzt mal kurz und ja, dann geht es gleich weiter. So, ich habe das jetzt da auch reingefummelt. Wenn man genau hinschaut, sieht man auch, dass es jetzt ganz drin ist. Ist ein bisschen Fummelei, aber wenn es dann da oben mal verschwunden ist, ist es weg. Und man kann auch mit einer Spitzzange wieder reingehen, das rausziehen und dann nach oben wieder entfernen. Oder, ich habe ja vorhin auch schon gezeigt, dass man hier unten aufgemacht hat. Und da seht ihr schon ein bisschen so das Rausblitzeln. Also ihr könnt das auch unten jederzeit wieder entfernen. Und dann ist das Ding wieder komplett draußen, diese Bürste. Aber der Vorteil ist, ihr seht genau, diese Bürste ist dann quasi im Unterrohr und die sorgt dafür, dass der Rahmen dementsprechend eben hier nicht mehr klappert. Also ich weiß ja nicht, ich finde den Trick richtig geil und wer weiß, der ein oder andere von euch hat das Problem, sucht nach Lösungen und wird genauso irre wie ich das war. Aber als mir das einer gezeigt hat, muss ich sagen, es hat mir viel Nerven gespart, weil es gibt viele Lösungen. Der eine macht es mit Kabelbindern, das heißt, mit Kabelbindern werden dementsprechend die Züge versehen und werden dann wieder in das Innere verlegt. Eine Riesenfummelei. Ich schätze mal, eine Stunde für einen Geübten und 2 bis 3 Stunden bis zur Verzweiflung für einen ungeübten Mechaniker bzw. Schrauber, wenn man viel selber machen will. Macht keinen Spaß. Also viel einfacher ist, besorgt euch so eine Bürste, schiebt sie in euren Rahmen rein und das Klappern, Freunde, das ist dann absolut Geschichte. Ich hoffe, ich konnte euch wieder mal ein bisschen so Tipps und Tricks beibringen oder irgendwas zeigen, was ihr nicht kanntet. Und wenn es euch gefallen hat, lasst einen Daumen hoch hier. Und wenn nicht, da unten irgendwo kann man Kommentare hinzufügen. Schreibt mir, ich freue mich und wenn ich die Zeit habe, dann beantworte ich auch. Und das war es dann auch schon von meiner Seite. Bis dahin, bis bald. Ciao, euer Micha. Mir ist da gerade noch was eingefallen, als ich mein Zeug so zusammengepackt habe. Der ein oder andere von euch wird vielleicht sagen, diese Bürste, das ist ja saublöd, weil
noch mehr Gewicht und überhaupt und tralala. Kabelbinder sind ja viel leichter. Der könnte vielleicht recht haben. Aber wir wiegen das Ding jetzt mal. Und dazu, Moment, muss ich die Kamera umdrehen. Ich habe hier eine Waage, die schalten wir ein. Na, wenn sie funktioniert. So, wir sind auf Gramm. Hier haben wir die Bürste und ich lege sie, Moment, ich falze einmal, dass das auch wirklich schön da drauf liegt. So, und wir haben 28 Gramm. Also, ich weiß ja nicht, über was wir jetzt diskutieren. Also, sollte die Diskussion auftauchen, das Ding hier, 28 Gramm. Ich denke, das könnte sogar für das ein oder andere Rennrad interessant sein. Weiß ich nicht, schreibt es mir unten rein. Ich bin nicht so der Rennradprofi, kenne mich da gar nicht aus, weil beim Rennrad ist ja immer leicht und Carbon. Beim E-Bike ist es mir wurscht. Beim Tiefeinsteiger, Tourenrad, Gravelbike, wie auch immer, denke ich auch, dass es wurscht ist. Also wie gesagt, würde mich mal interessieren, was ihr von dieser Version oder von dieser Möglichkeit, das Geklapper im Rahmen wegzubringen, haltet. Danke euch. Ciao.